Kann uns Kimolio draufschießen mit seiner Maschine. Du, Scheiß Helis, Ist ja ey. voll Action da. Also, Die waren Helis dann nicht so, als wenn. das ist Also, gut. Es ist nur die Frage, wo der Nikos ist, ob er da ist oder ob er irgendwie weggeführt worden ist. Das müssen wir jetzt herausfinden. Zuerst alles klären. Genau. Ah, der Nein, Nikos. wir gehen jetzt mit den netten Also, Rebellen nur reden. schnell zur Info. Tönt jetzt einfach so, als wäre der Heli jetzt hier gelandet. Danke. Wo? Hier? Ja, ist gut. What the fuck ist jetzt das gewesen? Ich meinte, das sei ein Kollege von mir und dann ist es ein Feind gewesen. Okay. Aber Los. Wer ist dort, links? Ich weiß nicht, wer das ist. Ich. Und Rocco. Grüezi. Die Ziemlich weit vorne. Im Westen, die, die im Westen waren, laufen jetzt Richtung Süden. Ah, dort über die Straße überquert jetzt Wo, gerade wo einer ist die der? Straße. Wow. Helikopter von der Küste. Schon lange respawnen. Er hat jetzt etwa gerade zwei Leute gekillt. Ja, sicher einer von uns. Dich auch, Kartus? Ja. Hey, die sind hinter uns. Ah. Die sind überall. Ja, da kommt schon wieder Ja, es die hat funktioniert, sehr schön. Was haben sie gemacht? Also so als Info, falls ihr es nicht gecheckt habt, der macht schon wieder einen Kamikaze-Flug. Ein Heli ist reingekommen von den Gegnern, hat ein paar aufgeladen und ist weggeflogen mit ihnen. Aber Ah, die ist Ja. jetzt sozusagen als Ersatz. Nein, ich habe jetzt einfach ein paar wieder Nein, aufgeladen. genau, ein paar sind jetzt weg. Ja, Eben, anderen als sind doch Ersatz. die sind doch ein bisschen Sozusagen. verarscht Was für gewesen. Ersatz. Nein, Ja, umgekehrt, Ich aber check's nicht. jetzt auch nicht, warum Ersatz. Ja, Nein, er hat nicht sie Ersatz. mitgenommen. Also hat er ein paar abgeladen? Nein, aber nicht. Nein, eben nicht. Eben, ein Aber paar nicht. mitgenommen. Ja. Ja, Eben, dann ist es ja wie Ersatz. Wenn es mal später kommt, der Heli wieder und lässt es wieder ab. Lol, Ersatz. Ja, So kann man das ist ein sagen. Ersatzteil. Ein Ersatz wäre, wenn er sie geholt hat und andere gebracht hat. Ersatz ist Ja, ist gut. Der Lügt Lassen wir dran. Ist gut, ist einfach gut. ja. Wikipedia mal Ersatz googeln würde. So geil. Ist gut. Wir lassen es dabei, ja. Also, du bräuchtest vielleicht einen Ersatz. Ist okay. Ich weiß nicht, ob- Nein, wir lassen es jetzt. Oh shit. Oh, da liegt ja einer. Pack schnell. Wäre es so einfach, ja. Ja, der Rocco träumt von dem. Ah, das hätte ich eigentlich noch können machen können, wir jetzt gut sehen. Was hat er Ähm, gepackt? Ja, ich glaube auch, ja. Kartus, Das ist wir genau sind das, was ich 100 Pro gemeint von unseren habe, eigenen Kartus. Leuten erschossen worden. Nein, sie sind Ich nicht laufe rechts. jetzt genau da, wo die Schüsse Es sind gekommen gerade rechts von uns, schau mal auf der Karte. Ja, rechts sind ein paar. Ich sterbe immer. Ein Sanitäter hat mich unter. Das kann es doch nicht sein. Hey. So, der Vollständigkeit halber noch. Jetzt wissen wir, was wir einnehmen. machen. Ja. Das wäre noch. Zero, zero, one, two. Haben wir es schon eingenommen, oder was? Nein, Wow. es ist noch rot. Die laufen in eure Richtung, die haben mich noch nicht gesehen. Was ist in unsere Richtung? Down, zwei tot. Sind alle Und an mir tot jetzt da? vorbeigelaufen. Ja, voll. Das sind auch Jetzt noch. sind, auf der linken Seite sind jetzt so zwei, drei. Hey, aber es hat da noch einen Ifrit auf der Straße. Das ist jetzt unser. Ja, würde ich jetzt auch sagen. Ich gehe ein bisschen an den Strand runter. Ist Badas dabei? Wow, da steht ja einer! Eben, der meine ich, das ist so nur ein Wichser, der dort die ganze Zeit hängt. Bis er sich dreht hat zu mir. Einer steht da noch ziemlich gerade beim Kreis in der Nähe, wenn du auf die Map schaust. Ja, ganz noch bei mir. So, mal Ich habe ein schauen, was bisschen Zeug passiert. von ihm. Ich stirbst eh wieder. Ja, gut möglich. Das heisst gut möglich. Also, das ist ja ganz sicher, dass wir noch ein paar Mal sterben. Ja, je nachdem, wie viele noch sind. Ja. Aber was? Das ist nochmal ein Ifrit. Oh, habe einen entdeckt. Und, Kartus gesehen, fast wieder am Kartus in den Kopf schiessen. Ich bin da mit dem Rohr. Super. Oh, Scheiße. Ja. Gesehen. Pass auf, genau dort. Wer hat das Granate gerührt? Granate, ja, der Feind. Hat er es echt gerührt, der Penner? Der echt so Eier gehabt. Wirf mal zurück eine Granate. Wer weiß, hey. Wow. Schon wieder. Wow. Er ist schon noch. Schon wieder, das geht ab. Ja, aber wieso schießt du auf mich? Nein, shit! Einfach mal ausgeschossen. Ausgeschossen. Ah, der Vega war am Spielen gewesen. Ja, ich bin gerade schnell auf Spielen gewesen, da dachte ich, Bist du ich in schmeiß dem ein paar Fall gewesen? Granaten. Ich hatte dich schon Schmeiß lange gesehen, gehabt, aber voll nicht getroffen. Ja. Kimoli, ich glaube, der ist tot. Wer weiß, wer Noch ein weiß. bisschen Live-Gender. Etwas ist gerade in die Luft gegangen. Ja, Aber ich glaube, jetzt sollte es langsam gewesen sein, oder? ja, voll. Ich glaub's. Ja, erobert. Wir haben es geschafft. Yippie je je, Motherfuckers. Sehr schön, sehr schön. Jetzt machen wir da noch. Wer ballert da? Hey, was geht da die ganze Zeit in die Luft? Jetzt muss Ballert ich einer von euch da? irgendjemand ballern. Aha. Nein, Hallo? ich nicht. Obwohl, er hat jemand ballern. Ja, da ballert einer da rechts am Strand unten etwa. Das sind nur Schussgeräusche. Ja. Möglich. Ich laufe. Oh, nicht schießen, nicht schießen, ey. Das kann ja nicht sein. Ist nur... Was ist eigentlich hier los, ey? Alter. What? Ah, er spielt jetzt. Hey, was läuft Alles mit klar, euch? alles klar. Jetzt check ich's. Ja, warte, ich muss auch noch kommen. Ich Ich höre muss die auch noch TS kommen. labern, aber ich sehe die nicht. Wir kommen jetzt ins Dorf rein. Es wäre noch gut, wenn du deine Stimme könntest verstellen, damit man weiss, dass du am Spielen bist. Ja. Sonst meint man, du bist Mach am- so. Vielleicht Ja, noch so mute, ist das gut. ist auch noch easy. Hey, da ist einer, das ist der Nikos, glaubst Gartus schlägt. Hey, da ist einer, da ist ja das Nico. Ey, ich glaub's ja nicht, Mann. Ey, das kann ja voll nicht sein, ey. Scheissendrack, ey. Fuck. Weißt du, du willst auch schnell Deal abmachen, schnell Koffer übergeben und so und dann gehen sie dich gefangen nehmen und machen dir eine Scheisserei, Mann. Muss ich mir Ohrfeigen geben. Geht gar nicht, geht gar nicht, ey. Nein, das ist gar nicht der Nikos. Nein, das kannst du leider nicht. du? Doch, es ist der Nikos, glaubst Das ist Oder einfach- der- Nein, ein also bisschen Nikos hat viel rasiert geile Pornokleider angehabt. Ja, aber es ist ein Geschäftsmann, weißt du. Ja, Geschäftsmann. Alle Er ist Nikos. befördert worden, weißt Schiff G, Schiff G. Oh fuck! Ey, nein, und was soll das jetzt? Aber war die gleiche blöde Seid ihr jetzt komplett behindert, oder was? Okay, Ja. stopp, stopp jetzt. Nikos, was geht ab? Ja, sehr viel, Mann. Es geht nur eine Post ab, das kann ja nicht sein, ey. Warte, ich muss noch schnell etwas aktivieren. Du? Ist das Liegestütz? Oh, jetzt geht gerade der Boden. Okay, das ist auch gut. So zwei Granaten. Oder muss er fliegen etwas verstecken, dass er sich ballert? Ja. Also, Ist schon Nikos, so. Nein, ich Warum muss hast du schnell, meine warte mal. Kleider an? Was, deine Kleider? Das sind meine Kleider. Du hast sie aus dem Büro geklaut. Ah, so ein Scheiß, das ist mies. Ich habe Deal, ich habe Geschäftsauftrag gehabt und den habe ich wollen machen und dann kommen die Huren Mongos von den Blackhawks wieder, wie üblich. Wie heißen die? Das sind Blackhawks, genau. Nein, es ist ganz einfach. Ich ha so, weißt, so meine Vögel haben zwitschert und gesagt, da gibt es einen sehr guten Deal da hier in. Didi, du dich muten. Wieso? Ich höre nichts. Meine Vögel haben zwitschert, dass hier in Kryonera so Deal gibt zum Handeln und so. Und ich gehe da hin, Geld in meinem Aktenkoffer und so, alles gut, alles abgesichert. Und dann sind die verdammten Truppen hier, das kann gar nicht sein. Ey. Wieder die von den Blackhawks Spezialeinheiten. Und jetzt ist all meines Geld weg, etwa 100.000 Dollar, ey. Ich weiß auch nicht. Ist verdammt geschissen. Das ist scheiße. Aber. Oh. Das Geld ist Rocco. Genau. Das Aber unserer Frau geht's gut. Ja, das ist kein Problem, weißt du. Wie ist gestern Ich ist mit nicht. Tina gewesen? Ja, also, weißt du was, wenn wir das nachher besprechen. Okay, ist gut, ist gut. okay. Sie hat aber AIDS, gell? Was? Fick dich doch! Aber, ja, Du verarschst mich, Rocco, ich oder? hab dir ja Du die verarschst goldige mich, ja. Kondom gegeben, von dem her. Ah ja, dann passt das schon. Okay. Ja, ich weiß auch nicht, das ist mega behindert. Also ich wollte eigentlich einen Deal machen und eben, wie gesagt, dann haben sie mir einfach mein verdammtes Geld geklaut. Ja, und jetzt? Und jetzt, ich weiß nicht, wahrscheinlich sind sie zu ihrem Hauptquartier zurück oder so, keine Ahnung. Schon komisch. Wie heissen die? Sind nicht vorher so Heli geflogen, Helis sind weggeflogen? ja. Ja, voll. Ich glaube, die sind so. Ja, die sind sicher zum Hauptquartier zurück. Geh mal dort abchecken, ob das Jungs, Geld schau dort mal haben. auf der Map, dort ist ein Hauptquartier Dudu. Logisch, das war schon immer dort gewesen. Schon? Oder ist, Also Dudu, also das Grüne übrigens ist Independent Widerstand, das ist Ich glaube, es ist eher Black Hawks. Haku. Aber, ah, da unten Glaub auch. ist es, jetzt sehe ich es erst. Ich glaube es auch. Wartet mal, jetzt muss ich schnell schauen. Objective. Was ist das? Da. Schiff Genom. Beide gerührt. Sammelt euch im Camp Dudu. Ja, also los mal, folgende Idee. Warte, ich muss wieder zum. Voll Gewehr. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Da. So, jetzt bin ich wieder in mir. Also, schau jetzt Folgendes. Mein Vorschlag ist, dass ihr zum Haku, zum Hauptquartier geht von der Black Hawks. Und dort könnt ihr einfach die ganze huere Bande mal ausräuchen, weil die haben es nicht anders verdient. Ich will mein verdammtes huere Geld zurück. Und ich weiss, Rocco, du willst dein Geld auch zurück. Mein Vorschlag ist, geht doch zum Hauptquartier, zum Dudu-Hauptquartier, euch ausrüsten. Besser. Und vielleicht kommen wir da auch irgendwie Luftunterstützung über oder so. Du kommst mit oder bleibst da? Nein, ich bin ja kein Soldat, ich komme sicher nicht mit euch. Sorry, du bist Besseres. Ja, sicher, ey, ich bin mit Anzug und warte, habe ich Krawatte? Ja, und mit Krawatte und so. Okay, in dem Fall. Ja, Bleib du sicher. hier, Nein, du hast einen abseilen und wir gehen weiter. Ja, das mache ich jetzt, ey. Shit, wobei. Oder, weißt du, nein, noch besser, ich tu Wir meine brauchen Hose unser mal Auto, wechseln. kannst schnell unser Auto holen. Ich glaube, das läuft nicht mehr. So nicht weiter. Nein, das ist kaputt. Aber nicht nur da irgend so per Zufall in dem Zwischenlager ein Weiss. Ich weiß nicht. Weil der Ifrit ist vorher voll reingefahren in das Auto. Ja. Wo ist echt der Ifrit? Ah ja, der Ifrit ist schon kaputt gegangen. Ja. Das hätte lieber so etwas Hunter, HMG-Style, etwas gerne. Rocca, sonst, was ihr könnt machen, ihr nehmt sonst einfach mein Auto und ich schaue, als mich der Johnny kommt abholen hier. Who the fuck ist Johnny? Ja, das ist. Johnny ist mein Handlanger, weißt du das Ah, nicht? Nein, ja, ich habe mit so Leuten nichts zu tun. Mein Bimbo, weißt du? Ja, eben, darum. Ah, Sag, und du das bist ist mein Kollege. Bimbo, stimmt, ja. Okay, ja, Nee, gibst mir das ist dein kein Auto. Limousinensport. Ja, weißt du, ja, fast. Was ist das eigentlich? Ah, warte. Okay, warte, die Limousine Ich ist will zu pinken SUV. Pimp Mobile. Ja, ich finde es schon, ist hinter dem alten Gebäude da. Ich finde es schon. Ah ja, da, Zebra. Zebra. Hat der überhaupt fünf Plätze? Ist nur vier Plätze. Tja, muss halt einer laufen. Nein, komm, sparen wir Nein, noch es ist einen, fünf fahr ich Plätze, das einen. passt. Ich bin noch nie einen Sportwagen gefahren, sparen wir mal einen. Ah, besser nicht. Ey. Ah, ja. Ah nein, das ist. Was Der das? ist gut, der passt. Hast du Ah, recht. warte, sorry. So, Wer geht mit wem? Warte, Niemand da glaubt gehe mir. ich- Ja. Nein, stimmt, mit dir fahre ich nicht mit. Jetzt steige ich. Okay. Mit dem Auto ist weißt du schnell. Nein, zu Ende. Der ist hure schnell, der Shit ist sofort. Wer fährt bei uns? Alle anderen. Oh, fuck. Nein, ich meine, wer Fahrer ist. No, Pfosten! Ja, nicht so schnell, chillen's mal. Kartus, fahrst du? Nein. Wer fährt? Das ist die Beste. Oha, was ist da Sehr los? lustig. Ah ja, das ist unser Hauptquartier, ist zerstört, Jungs. Das sind zwei Helis. Langsam, vielleicht sind Gegner hier. Es sind Leute hier. Eins gesehen, ja, der andere. Ah, was? Ein Heli steht dort, aussteigen alle. Waffen Ah, der bereit lebt noch. Warte. Ich möchte umgehen. Ja, sorry. Den hätten wir schon können killen. Nein, es ist einer von euch gewesen. Aha. Nein, alle unsere Leute. Okay, Waffen sammeln. Wow. Jackpot. Das rührt sich so ein MX. Ich hab's mal Ich ein MK20 genommen. Wo ist jetzt das Ding? Oder wenig Magazine. Das Der Heli fliegt noch. Okay, gut. Ja dann, gehen wir noch mit dem Heli weiter, oder? Okay, nein, es fliegt doch nicht so geil. Oh, shit! Scheiße, wir haben nur zwei Magazine. Ah, das war Oh, so. oh. Wer ist am Fliegen? Shit. Ich habe ihn noch, ich habe ihn noch. Ich Weißt du was, du mal landen, vielleicht hat es irgendwo Toolkits oder so, wo ihr ihn flicken könnt. Ja, das wäre doch flott. Ja, das Problem ist, wieso ich so schnell bin jetzt landen. Oh, das ist mega am Streichen. Ja, vor allem es dreht sich nur im Kreis an. Toolkit, Toolkit, Toolkit. Also, mein Tipp, du dann einfach mal durchsuchen, ein bisschen das Camp durchsuchen, mache ich da nicht auf. Ich melde mich freiwillig als Helipilot. Gefunden. Ich kann Das kann nur Heli gut kommen. aber Wer hat eben, wenn er gefunden, so was ist kaputt ist. los? Ich habe erste Hilfekasten und Verwerkzeugkasten gefunden. Okay, sehr schön. Bei den Leichen? Nein, in der DZ-Halle. Hier sind mit Heli flicken. Ah, okay. Ja, dann Das gehen wir ist den das Heli Einzige. flicken. Was man, ja. Also, Hat so irgendwie auch geile Waffen Into oder the nur so fog. was into Scheißwaffen? the fog? Ja, ich sterbe sowieso. So, schaut einfach mal ein bisschen. Wir haben ja schon gefunden. Ja, weißt du, Wir wenn haben ich schon sterbe, bin ich repariert. sowieso weg. Oh, ich brenne. Und? Immer rot. Ja, alles rot. Mhm. Haben wir überhaupt schon geflickt? Das ist die Frage. Partus ist dabei. Nein. Bist du nicht am Flicken? Nein. Flicken, Mann. Warum flickst du nicht? Geht gar nicht. What the fuck? Warte, was geht's nicht? Ist alles rot, aber kannst nicht flicken. Was? Easy, ich möchte einen neuen Heli. Sicherung Ich mach's jetzt abgeschlossen. einfach so. Alle raus. Also, steh mal einer mit dem Toolkit an, schnell. Ich zum Beispiel gehe weg, weil für mich geht's nicht. Also, steh mal an. Jetzt tust du so, als würdest du das Toolkit brauchen. Hey, es hat funktioniert, Kartus. Nein? Wer fliegt? Pilot. Also ich gebe euch den Tipp nochmal. Geht mal ein bisschen die Baracken durchsuchen. Es hat ja nicht so viel. Ja, was wollen wir denn finden? Ja, die klagt die ganze Zeit, oh, ich will bessere Waffen haben. Ja, wahrscheinlich sterben, ist sowieso wieder weg. Die wollen einfach nicht sterben. Ja, also ich bleib mal hocken. Und da liegt etwas. Das ist ein MK200, wenn jemand will. Da ist eine Box, Inventarbox. Ja, Werkzeugkasten. Aber Waffen hat sie ja nicht viel. Machen wir es doch so. So. Es ist eine virtuelle Box her da. Also ich habe jetzt nur einen MK200 Hat das gefunden. funktioniert? Habt ihr ein neues Objective bekommen? Mhm. Nein. Hä? Aha, dann muss ich vielleicht das andere zuerst deaktivieren. Das sein. So. Aufgabe abgegeben. Ah, jetzt. Was jetzt? Jetzt hat er So. eigentlich etwas gesehen. Nicht? Okay. Das ist cool, ja. Ah, Mir ist nichts warte. Ah, ich sehe, was das Problem ist. So, jetzt. Die Baracke ist in der Luft geschwebt, ihr hättet gar nicht können rein. Welche Baracke meinst du? Ja. Ah, die Baracke. Ich sehe es nur, wie sie auf Ich und hab ab gedacht, ich droppen. hab gedacht, ja, pff, egal, ist eh Aber nicht das Zeug ist jetzt am Rumschweben, sehe ich jetzt gerade. Scheiße. Ah, die. So, warte mal. Oh. Ja, das zweite nicht könnt ihr runterfallen, schlecht nicht schlecht rein. So, Das war nicht eine Box gewesen. Ah nein. Ich bin gerade am Rumbewegen. Ah! Anders ist manchmal so glitchy mit dem Aufbewegen. Wow, verdammt geil. So, da. Oh, sie brennt. Oh nein! Wow. Okay, ich tue sie weg. Sorry. Es ist ja gar nicht drin. Was nicht drin? Wo ist nicht drin? In der Box. Ah, schon Ah doch, da MXSW. Ah, da ist eine leer. Ja, echt gut. Also.